So, ich habe da vorhin schnell gespeichert, jetzt unterdessen anfangen zu schiffen. Ein bisschen zu weit, jetzt hört es schon wieder auf, super. Schnell heute schauen, ob wir ein neues Pünktchen haben bekommen. Heute gucken, ob da etwas Neues ist. Schleuder. Kann ich mit dem? Ja, was? Nutzt mir das etwas? Ah. Nutzt mir das etwas? Kartscha, Schleuder. Ja, ich weiß gar nicht, ob das etwas bringt, wenn ich das Zeug hier kaufe oder ob ich das sowieso bekomme. Kriegsbogen, so wäre schon. Fertigkeitspunkt. Ist in Ordnung? Ah, genau, apropos schwere Waffen. Man hätte übrigens können die Waffen nehmen vom anderen da, wo wir sie nach der Erprobung waren, da. Super. Das nehme ich nicht. Das hätte man können nehmen, aber das habe ich nicht gewusst. Das nehme ich nicht. Schlag von oben. Ah, natürlich. Jetzt haben wir noch einen. Ja, dann nehmen wir schnellere Heilung aus dem Medizinbeutel. So. Danke. Das kann ich noch schnell heute noch mal speichern. Das ist ja ein kurzer Kut. So. Gut. Nein, das steht. 6 von 6, Präzisionspfeil. Okay. Oh, hier ist Olara, deine Schwester. Ja, ich glaube, wir könnten auch mal wieder eine Nebenquest anfangen. Jetzt weiß ich allerdings grad nicht, was die war. Daraus werde ich später einen Trank brauen. Wo bist du? Ich hab dich nicht gesehen. Wo bist du? Ah, da hinten. Ah, okay. Brom, kannst du mich hören? Wer ruft denn da? Ah, muss ich da rauf? Brom, bitte, hier ist Olara. Was ist denn mit dir? Brauchst du Hilfe? Du hast die Erprobung überlebt. Ja, ich brauche Hilfe. Vor 10 Jahren wurde mein Bruder verstoßen. Seine Strafe ist vorbei, doch er kam nicht zurück. Sein Lager war leer und voller Blut. Du sagtest, Hm? das Lager deines Bruders war voller Blut? Die Krieger wollten ihn suchen und fanden es so vor. Ich frage mich, was passiert sein könnte. Ist er wirklich tot? Oder doch nur verwundet? Hat er Schmerzen? Braucht er Hilfe? Diese Ungewissheit ist unerträglich. Was machst du ganz alleine hier draußen? Ich habe täglich eine Kerbe in die Wand geritzt, bis Broms Strafe vorbei war. Aber auch nach drei weiteren war er nicht zurück. Ich bat die Stammmütter, Krieger zu ihm zu schicken. Doch sie fanden nur ein Lager voller Blut. Die Krieger glauben, dass er tot ist, aber ich muss die Wahrheit wissen, darum wollte ich ihn suchen. Warum wurde dein Bruder verstoßen? Brom war immer ein bisschen anders, ein bisschen wirr. Einer der Jäger war gemein und ließ ihn nie in Ruhe. Ich war nur eine Stunde weg. Der Jäger stellte ihm nach, doch diesmal schlug Brom mit einem Stein zurück und brach ihm den Schädel. Geister hätten es ihm befohlen, sagte er. Die Stimmen der Vergessenen. Es kostete ihn 10 Jahre. Hätte ich ihn nur nie allein gelassen. Ja, so Lip Sync ist schon schlimm. Hä? Ein bisschen. Was meinst du mit Vergessenen? Die Urmutter verdammt treulose Frevler und verbannt sie aus ihrem Gedächtnis. Diese verlorenen Geister sind die Vergessenen. Brom hat oft gesagt, sie sprechen zu ihm, befehlen ihm Dinge. Es war so schwer für ihn. Und ich konnte ihm nicht helfen. Das wurde der Shit so. Ja gut, okay. Ich werde versuchen, deinen Bruder zu finden. Selbstverständlich. Ja. Dann lass mich mitkommen. Nein. Ich bin keine Last. Ich Doch. weiß, wie man unbemerkt bleibt. Ja, klar. Ich bin allein schneller. Wenn es so sein muss, finde ihn einfach. Bitte. Ew. Nein. Sorry, so nicht wollen. Nein. Ich suche ihn noch immer. Ja. Dann halte ich dich nicht auf. Mhm. Ich komme wieder, sobald ich Nachricht von Brom habe. Ah, selbstverständlich. Danke. Ja, bitte. Ich bin so schrecklich. Ist gut, ja. Merci. Auf Wiedersehen. Ich habe gemeint, sie schnallt sich wieder nicht an. Komm. Ja, kannst du loslassen. Ist gut. Okay. Was soll ich wollen? Ich wollte jetzt schnell schauen. Jetzt habe ich das komisch da im Zeug. Ich weiß noch nicht, was ist jetzt los? Es tut nicht alles ging am gleichen Ort her. Nur die Waffen schon. Ah. Okay. Nein, Nein. Scheiße. Schön Oh. leise. Okay. Jetzt haben wir es gecheckt. Kannst du das wieder nehmen, da, bitte? Nein, ich weiß nicht, ich komme nicht raus. Egal. Jetzt muss ich nochmal schauen. Es tut mir leid, das ist doch komisch. Also gut, okay. Irgendetwas habe ich müssen aus... Sorry, ich muss gleich nochmal rein. Das ist noch blöd, das ist Stufe 12. Ich müsste vielleicht zuerst ein paar Nebenquests machen, hä? In dem Fall. Ja, gut, Genau. also. Hier gibt es nichts zu sehen. Dann müssen wir hier über 300 Meter. Okay, geht ja noch so. Hahaha. Ah, komm. Oh oh. Was habe ich jetzt sollen? Das ist schon wieder nicht mehr. Irgendetwas. Ah, genau, ja. Jetzt weiss ich es wieder. Das ist nicht, was ich wollte. Ich wollte eigentlich etwas ganz anderes wollen. Doch geheissen, ich müsste es ausprobieren. Ja, das war nicht das, was ich wollte. Zwei Stolperfälle herstellen. Die Sonne zieht in Richtung Westen. Ich muss auf der Hut sein. Was heißt das in Richtung Westen? Ah, ist noch ein Lustiger da, hä? Ja. Ah, hm. Ich kann das Zeug zusammenlesen. Was habe ich jetzt für eine Stufe? Stufe 8. Okay, ja, gut. Müssen wir schnell ein paar Leben-Quests machen. Salah, Entschuldigung. Das Füchsli, was lassen wir sein? Wir haben nicht rauf, hä? Wie es aussieht. Schon. Oh, guck. Cool. Und nicht weiter, oder was? Ist das da nicht klettern, oder? Schon. Das ist nichts zu klettern. Gut, schade. Da. Ah, Mist. Nicht. Okay. Gut. Ja, ich sehe das. Jetzt jagen sie mich. Das muss Broms Lager sein. Ich sollte diese Wächter ausschalten. Sorry, ich komme nicht raus, wie das soll funktionieren mit dem. No, es tut mir also wirklich leid. Jetzt checke ich es absolut nicht. Das ist Hölle komisch. Sigma RH X1 Z, okay, aber. Geschaltete Maschinen überbrücken. Ah, muss ich zuerst markieren. Ja, okay. Egal. Blut, doch keine Leiche. Dahinter muss noch mehr stecken. Ja, komm. Einige Blutstropfen scheinen vom Lager wegzuführen. Wem gehört dieses Messer? Mir. Hat jemand Brom damit angegriffen? Scheint noch mehr Blut zu sein und es führt von hier weg. Manchmal könnte ich die schon. Ja, cool, komm. Nein. Geht's ja gar nicht. Komm jetzt. Ach, Mann. Scheißdreck. Oh, das war cool gewesen. Hure. Ich wollte sagen, was das für ein Viech rum ist. Ist das nur ein Truthahn? Ein Wildschwein, ein Häsli. Ah, das gleich kurz schnell zu fest in die Quere gekommen. Da, ein Eimer. Untersuche den Eimer. Ja, untersuch. Komm. Untersuch. Nein. Ah, sorry. Drücke ich zu falsch. Hat jemand das Blut So ins Lager doof. gebracht? Hm, sieht so aus. Die Blutspur endet hier. Aber der, von dem sie stammt, muss auch Spuren hinterlassen haben. Okay. Das wird mir unterwegs sicher weiterhelfen. Clever. Hey. Ja, ist nicht so professionell gewesen. Mir nervt es, es ist echt das PSI gemeint mit dem Ganzen. Das check ich wirklich noch nicht. Wenn mir da jemand helfen kann. Das finde ich sicher noch raus, aber ich, ja, ich habe nicht ganz gecheckt, wie das mit dem Stab soll funktionieren, mit dem Überbrücken. Ist echt ein Wächter zu klein für das? Oder wie? Das ist doch ein Tutorial für ging da, das Zeug. Okay. Was willst du mich verarschen? Jetzt sind wir schon wieder zurück da. Und interessant. Du musst auch speichern. Saubere Sache. So. Das ist verrückt. Ob das Blut im Lager wohl von die Falls Brom das war? Warum soll sein Volk glauben, er sei tot? Und wozu den Schrein schänden? Was haben diese Plünderer denn da? Ich bin ja voll Gas sichtbar. Kein Feld jetzt gut. Okay. Oh shit, das habe ich nicht gesehen. Das war's mit meinem leisen Auftritt. Boah, das sind hure viel. Okay, jetzt ist noch einigermaßen gegangen. Mann. Ja, noch. Schön leise jetzt. Jetzt nimm doch einfach den Pfeil, so. Wohl mal ein Wächter. Wem auch immer ich folge, er hat ihn erledigt. Wenn es Brom. Ja, es braucht relativ viele Ressourcen da, das ganze Dings da. Da haben wir genug. Okay. Was? Moment. Wo ist Target schon? So, mein Freund. Das nehme ich für unterwegs mit. Jemand hat diese Vorräte geplündert. Ey, Aloy. Brom war sehr lange ausgestoßen. Wozu jetzt Nahrung und Ausrüstung stehlen? Oh, rauf. So, komm rauf. Was machst du jetzt? Was geht doch rauf? Ey, ich komme manchmal nicht nach. Ja, okay, gut. Autsch. Das sind die Vorräte aus dem Lager. Wozu sie erst stehlen und dann wegwerfen? Oh, komm. Hopp, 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 hopp. Ich schwör's! Ich bring mich um! Ich bring mich um, bevor ich ihr wehtue! Nein, schon gut. Ich komme, bin schon da. Kollege. Ich schwör's! Ich bring mich um! Ich bring mich um, bevor ich ihr wehtue! Du bist kein Geist. Was willst du? Dass du von der Kante zurücktrittst, Brom. Nein! Lass mich in Ruhe! Siehst du nicht, dass ich nachdenken muss? Wie soll ich denn nachdenken, wenn alle mich anschreien? Bei so vielen Stimmen muss dir bestimmt der Kopf wehtun. Keine Angst, meine Stimme ist sanft und tröstend. Sink. Eine sanfte Stimme, wie Olaras. Das ist so lange her. Jahre. Ja. Ja, ich höre zu. Viel besser. Jetzt erzähl mal, was bedrückt dich? Die Geister der Vergessenen. Von der Urmutter verfluchte Seelen. Ihre Stimmen lassen mich nicht in Ruhe. Sie wollen, dass ich Dinge tue. Menschen wehtue. Wenn ich zu den Nora zurückgehe, muss ich vielleicht sogar Olara wehtun. Eher bringe ich mich um, als das zuzulassen. Musst du denn auf die Geister hören, Brom? Sie sprechen jetzt gerade mit mir. Sie sind immer da. Kümmern sich um mich. Leisten mir Gesellschaft. Helfen mir. Außer wenn sie schreien. So wie als dieser Jäger mich niederschlug. Schlag ihm den Schädel ein, sagten sie. Das tat ich. Brom, du lebst! Urmutter sei Dank! Verzeih, dass ich dir folgte. Ich musste selbst sehen, dass er okay ist. Oh nein. Nein, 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 nein. Nein, bitte, Schwester. Ich kann dich nicht schützen. Ich brauche keinen Schutz vor dir, Brom. Wie willst du das wissen? Die Stimmen, die er hört, wollen Blut, sogar deins. Aber er würde doch seiner Schwester nichts tun. Ich kümmere mich um ihn, seit ich 6 war. Ja, und? Ich will dir nicht wehtun. Aber die Vergessenen, ihre Stimmen. Mein Kopf ist voll von ihrem Geschrei. Yeah. Für die Rückkehr zu den Nora ist Brom noch nicht bereit. Aber er wird dir nichts tun, Olara. Ich weiß, wo ich bleiben kann. Eine Höhle im Berg der Urmutter. Dort könntest du mich besuchen, solange ich stark bin. Das bleibst du, Brom. Ich helfe dir. Danke, Aloy. Ich kümmere mich jetzt um Brom. Mögest du ungehindert von den Vergessenen ins ewige Gedächtnis der Urmutter eingehen. Ew, merci. So. Komm. Jetzt hat es ein bisschen Zuckungen gehabt am Schluss noch, he? Tja.